Neue Folge, neues Thema, Wirtschaft. Ja. Das ist auch, was St. Florian ausmacht. Wir haben ein eigenes Motto, das heißt, geht nicht, gibt's nicht. Okay, was heißt das genau? Es gibt nichts, was es in St. Florian gibt oder was man kriegt oder wo man wen braucht und wo einem wer hilft. Wir haben alles an Wirtschaftsbetrieben, das ein Ort braucht. Und genau zu so einem Betrieb fahren wir jetzt, zur Spenglerei Kiss. Das ist noch ein alter Handwerksbetrieb, wo man noch alte Dachreihen machen lassen kann, ausbessern lassen kann, wo nach Handwerk wirklich gelebt wird. Dann hätte ich gesagt, schauen wir jetzt dorthin. Hallo, grüß euch. Grüß euch. Hallo. Servus. Ja, also Bernd, ich muss ja sagen, ich bin aus der Kreativbranche. Handwerk, das ist ja nicht so mein Gebiet. Ja, meins auch nicht ganz, aber darum sind wir ja auch da, dass wir ein bisschen was erfahren können. Wir sind ja in St. Florian ein Ort, wo es sehr viel Wirtschaft gibt. Gott sei Dank gute Wirtschaft. Ich habe so einen Leitspruch, der heißt, es gibt nichts, was es nicht gibt. Das ist euer Motto, gell? Du bekommst alles in St. Florian. Wir haben für jeden Bedarf etwas. Wir haben Betriebe, die die Kunden versorgen mit all dem, was man braucht. Und genau da sind wir auch heute. Aber alles Weitere wird uns jetzt dann der Franz Kiss Junior erklären. Ja, hallo Franz. Hallo Nadine, grüß dich. Erzähl mal, was macht ihr da heute genau? Also wir haben da gerade eine Baustelle in Ansfelden, eine Gartenlaube. Und da ist jetzt eben nur zum Vorbereiten das Sockelblech. Das Blechdach ist schon eingedeckt, also mit einem Doppel-Stehfalzdach. Material ist eben ein Reinzink, ein Drehpatina, das ist auch schon vorbewittert. Ja. Was ist das für eine Maschine? Das ist unsere 6-metrige Abkantbiegemaschine, Okay. wo wir eben dann Kantbleche vorrichten können, beziehungsweise mit der Schere auch eben die Zuschnitte machen können. Und dieses Handwerk, also die Nachfrage ist da noch immer da, das ist noch nicht automatisiert durch irgendwelche Maschinen oder... Ja, es ist uns natürlich mit der ganzen Zeit einiges erleichtert worden. Ja, es gibt viele Teile, die wir schon fertig kaufen. Also Rinnen werden nur mehr in seltenen Fällen selber gemacht. Aber es wird eben ständig gebaut und ein Dach braucht jedes Haus, egal ob das ein Steildach ist oder ein Flachdach. Und somit ist eigentlich ein Beruf, der wohl nie aussterben wird. Ja. Ich hätte gesagt, du zeigst mir einfach einmal, wie das funktioniert, oder? Ja, gern, dann Also wirken wir du machst das, ich schau nur zu. Und was haben wir da jetzt gemacht? Das ist eben für die Gartenlaube in Ansfelden ein Sockelblech, damit der Beton abdeckt ist und der eben nicht angeregnet wird die ganze Zeit. Aha, okay, verstehe. Okay. Aber wir haben ja da jetzt ein Patent aus dem Hause Kiss. Der Urgroßvater. Genau, mein Und das- Urgroßvater hat das quasi entwickelt und ist halt schön, wenn man auf Baustellen kommt, auf Ödere und sowas sieht, dann weiß man genau, ja, da hat schon mal wer von der Firma Kiss gearbeitet. Und vor allem ist wichtig, sowas kriegt man heutzutage noch, wenn das wer möchte daheim. Genau, Im eigenen absolut. Haus. Jetzt erklärst du uns das ganz Wird im kurz. Winter, also in der kälteren Jahreszeit, wenn draußen auf die Baustellen nicht viel los ist, bei uns noch immer hergestellt. Erst vergangenen Winter wieder einige gemacht, weil eben immer wieder Leute kommen und eben genau so einen Wasserfänger haben wollen. Danke für die Erklärung und danke für diese wunderbare Handarbeit und dass das noch macht für uns. Gerne. Ja, Bernd, zum Thema Handwerk waren wir jetzt nicht bei der Spenglerei Kiss. Also es war wirklich voll interessant. Aber gibt es vielleicht noch irgendwo so eine Einkaufsmöglichkeit, was auch für mich ein bisschen Naja, ich denke, was sich anbieten würde, ist unsere Gärtnerei Sandner. Blumen? Sehr gut, ja. Mitten im Ort, ganz nahe zum Stift, auch einer unserer Leitbetriebe. Ein wunderbares Ambiente, du wirst das gleich erleben. Vom Blech sozusagen wieder zurück zur Natur, zur Erde. Und der Sebastian Sandner ist freudig in Erwartung, dass wir ihn noch besuchen heute. Dann hätte ich gesagt, da schauen wir jetzt vorbei, oder? Gerne.
Nadine, wo warst du jetzt die ganze Zeit? Also Bernd, du hast untertrieben, also das ist ein Wahnsinn. Ich habe mit allem gerechnet, aber nicht mit dem. Es ist wunderschön da. Aber vom Eingang bis daher waren es 100 Meter. Ja, aber das war vorher schon so spannend, was da alles so zum Sehen gibt. Also echt, wirklich schön. Jetzt musst du mal abwarten, wenn der Sebastian Sandner dann Details zu dem Ganzen erzählt. Also ich glaube, ihr führt das Gespräch alleine und ich werde mir ein wenig umschauen. Das Budget ist aber begrenzt. Ist okay. Lieber Sebastian, danke, dass wir zu Gast sein dürfen hier bei dir im Haus und danke auch für das, was du und deine Familie in den letzten Jahren hier für St. Florian geschaffen habt. Ich kann mich als Kind noch erinnern an die alte Stiftsgärtnerei. Es war ein bisschen was Kleineres, an einem ähnlichen Punkt hier, aber was jetzt hier entstanden ist, ist ja völlig etwas Neues. Wie kam es zu dieser Idee? Was war der Ursprung auch für dich zu sagen, wir machen hier dieses Palmenhaus und all das, was wir heute hier erleben dürfen? Der Ursprung war eigentlich jugendlicher Leichtsinn. Das heißt, mein Vater war ja Gärtner und mein Großvater auch. Und wenn man in eine Gärtnerfamilie geboren wird und man in einer Gärtnerei aufwächst, dann ist es klar, dass man auch Gärtner wird. Ich habe es auch bis heute nie bereut. Aber ich habe in dem Betrieb, wo ich aufgewachsen bin, der war in Everding und der war schon sehr, sehr alt. Und ich habe immer gesagt zu meinem Vater, diesen Betrieb werde ich sicher nicht übernehmen. Er hat auch nicht uns gehört, jetzt war es eigentlich auch kein großes Problem. Und wir waren dann schon, wie ich 18 war, waren wir schon auf der Suche nach Standorten und haben lange gesucht, immer rund um Linz. Und das erste, was ich auf dem Platz gefunden habe oder gesehen habe, war dieser Florianer Gartenpavillon. Und da habe ich schon eigentlich gleich gesagt zu meinem Vater, jetzt braucht man nicht mehr weitersuchen, das ist jetzt einmal der schönste Standort. Du hast die Stiftsgärtnerei angesprochen, die war damals sehr alt. Sie war eingebrochen, die Glashäuser waren schon defekt. Der Pächter war schon mehr in Pension. Und das war unser Glücksfall, dass eigentlich hier alles zusammengepasst hat. Eine Frage, die ich noch anknüpfen möchte oder auch etwas, was ich erlebe. Es kommen natürlich sehr viele Menschen hierher. Mittlerweile wirklich aus ganz Oberösterreich, aus ganz Österreich wahrscheinlich, weil sie euch kennen, weil sie dieses Palmenhaus kennen, weil sie den Betrieb kennen, auch das Kaffeehaus hier. Aber für die Florianerinnen und Florianer seid ihr nicht nur Betreiber eines schönen Gartenbetriebes, sondern ihr seid auch Ansprechpartner. Man kann bei euch Fragen stellen, man kann bei euch sagen, ich kenne mich nicht aus, wie geht das, wie funktioniert das? Oder, ich glaube, ich kann das auch so sagen, ich darf euch auch Pflanzen bringen, denen es nicht gut geht. Oder auch zum Überwintern. Ist das richtig? Wir machen viel Serviceleistung, aber das Leben wird nicht leichter, weil die Fachkräfte einfach weniger werden. Aber wir sind bemüht und wir haben ja den Florianern auch sehr viel zu verdanken in Bezug auf die Anfangsjahre. Wir waren immer froh, dass wir viel Frequenz aus dem eigenen Ort haben und das ist uns auch für die Zukunft ganz wichtig. Darum wollen wir gerade die Florianer in diesen Sachen so gut es geht unterstützen. Ja. Überwinterung machen wir nicht mehr, das muss ich schon sagen. Aber wenn es Probleme gibt mit Pflanzen, bitte immer herkommen, immer mit einem Foto, mit der Pflanze selbst, dann können wir wirklich professionelle Hilfe geben. Ja, und wenn es die Pflanze nicht durch den Winter schafft, dann muss man halt im Frühjahr wieder zum Sandner kommen und neue Pflanzen kaufen. Hast du da Erfahrung damit, dass die Pflanze nicht über den Winter kommt? Aber ja, auch. Egal, ich werde jetzt was machen, nachdem du so schön Werbung auch für uns machst und so schöne Worte gefunden hast. Du darfst jetzt was setzen bei uns. Wie Danke, das freut für mich deinen sehr. eigenen Garten. Das mache ich gerne. Es ist ja Sommer, das heißt etwas, was du nicht über den Winter bringen musst. Danke, das machen wir. Ja, das heißt, wir haben hier ein wunderschönes Florianer Kräuterkistel mit dem festen Florian in der Mitte. Leider bist du schon Bürgermeister, sonst könnte ich dich anwehren. Dankeschön. Dann lass dir schmecken. Das werde ich tun. Danke.